Albträume sind mehr als nur schlechte Träume. Sie reißen uns aus dem Schlaf, lassen das Herz rasen, den Atem stocken und hinterlassen ein Gefühl von Bedrohung, das oft noch lange nachwirkt. Vor allem dann, wenn sie regelmäßig auftreten und den Schlaf nachhaltig stören, können Albträume ein Symptom für tiefer liegende gesundheitliche Probleme sein. Sie entstehen nicht zufällig, sondern oft, weil Körper oder Psyche in Alarmbereitschaft sind. Manche Menschen träumen immer wieder das Gleiche, andere wachen schweißgebadet auf, ohne sich an den Inhalt zu erinnern. Was also steckt hinter diesen nächtlichen Angriffen auf die Ruhe? Die folgenden Krankheitsbilder zeigen, wie viel die Seele und manchmal auch der Körper über Träume spricht. Nummer 1. Posttraumatische Belastungsstörung. Die wohl bekannteste Verbindung besteht zwischen Albträumen und der posttraumatischen Belastungsstörung. Menschen, die ein Trauma erlebt haben, etwa Gewalt, Krieg, Missbrauch oder einen schweren Unfall, verarbeiten das Geschehen oft unvollständig. Im Schlaf, wenn der Verstand seine Kontrolle verliert, kehren die Erinnerungen zurück. Die Albträume sind oft detailreich, wiederholen sich und lösen dieselben körperlichen Reaktionen aus wie die ursprüngliche Situation: Panik, Herzrasen, Angst. Für Betroffene ist der Schlaf kein sicherer Rückzugsort mehr, sondern ein Ort, an dem das Trauma immer wieder passiert. Nummer 2. Depression. Auch depressive Erkrankungen können sich über den Schlaf ausdrücken, nicht nur durch Schlaflosigkeit, sondern auch durch intensive, belastende Träume. Menschen mit Depressionen berichten häufig von düsteren, angstvollen oder aussichtslosen Trauminhalten. Dabei reflektieren die Albträume oft das Gefühl von innerer Leere, Hilflosigkeit oder Selbstzweifeln, das auch tagsüber präsent ist. Besonders tückisch: die Träume verstärken das Gefühl der Erschöpfung am nächsten Tag und können einen Teufelskreis aus Schlafmangel, Antriebslosigkeit und Grübeln in Gang setzen. Nummer 3. Angststörungen und Panikattacken. Wer tagsüber ständig angespannt, ängstlich oder reizbar ist, verarbeitet diese Anspannung oft unbewusst im Schlaf. Menschen mit generalisierten Angststörungen oder Panikstörungen erleben nachts verstärkt Szenarien von Bedrohung, Verfolgung oder Kontrollverlust. Die Albträume sind oft diffus und von einem starken Gefühl der Beklemmung begleitet. Nicht selten wachen Betroffene mit Herzklopfen und einem Gefühl auf, aus dem Abgrund gefallen zu sein. Besonders bei unbehandelten Ängsten kann der Schlaf zum Schauplatz der unterdrückten Alarmzustände werden. Nummer 4. Schlafapnoe und Atemstörungen. Körperliche Ursachen spielen ebenfalls eine Rolle, etwa das obstruktive Schlafapnoe-Syndrom. Hier kommt es im Schlaf zu wiederholten Atemaussetzern, die den Körper in Alarm versetzen. Der Sauerstoffmangel führt zu Stressreaktionen im Gehirn, die sich nicht nur in Wegreaktionen, sondern auch in dramatischen Träumen zeigen können. Die Albträume sind oft geprägt von Erstickung, Bedrängung oder dem Gefühl, nicht entkommen zu können. Manchmal ist es also nicht die Psyche, sondern schlicht die Atmung, die den Schlaf zur Qual macht. Nummer 5. Restless-Legs-Syndrom und andere neurologische Schlafstörungen. Neurologische Erkrankungen, die den Schlafrhythmus stören, können ebenfalls Albträume begünstigen. Beim Restless-Legs-Syndrom etwa kommt es zu unkontrollierbarem Bewegungsdrang in den Beinen, vor allem in der Einschlafphase. Diese ständigen Unterbrechungen verhindern tiefen Schlaf und fördern lebhafte, fragmentierte Träume. Auch bei Parkinson oder bestimmten Epilepsieformen wurden vermehrt Albträume beobachtet, als Ausdruck einer gestörten Traumverarbeitung im Gehirn. Hier zeigt sich, was neurologisch aus dem Gleichgewicht gerät, kann sich im Traumgeschehen spiegeln. Nummer 6. Medikamentennebenwirkungen und Substanzentzug. Bestimmte Medikamente, insbesondere Psychopharmaka, Beta-Blocker oder Blutdrucksenker, können Albträume als Nebenwirkung auslösen. Auch der plötzliche Entzug von Schlafmitteln, Alkohol oder Drogen kann zu intensiven, oft verstörenden Traumbildern führen. In diesen Phasen reagiert das Gehirn besonders empfindlich. Die REM-Phasen werden intensiver und damit auch die Träume lebhafter, emotionaler und manchmal furchteinflößend. Diese Rebound-Träume sind ein bekanntes Phänomen in der Suchtmedizin. Nummer 7. Fieber und Infektion. Selbst banale körperliche Erkrankungen wie Grippe oder Infekte können in bestimmten Phasen Albträume auslösen, besonders bei hohem Fieber. Das sogenannte Fieberdelir kann Halluzinationen, verwirrte Träume und realitätsnahe Albtraum-Szenarien hervorrufen. Das Gehirn reagiert empfindlich auf die Temperaturerhöhung, was zu einer verzerrten Wahrnehmung im Schlaf führen kann. Viele Menschen berichten in solchen Phasen von völlig absurden, aber zutiefst bedrohlichen Traumerlebnissen, die sich am nächsten Morgen kaum einordnen lassen. Und Nummer 8. Persönlichkeitsstörungen und Psychosen. Auch tiefgreifende psychische Erkrankungen wie Borderline-Störungen, Schizophrenie oder dissoziative Störungen gehen häufig mit belastenden Trauminhalten einher. Albträume spiegeln hier oft die innere Zerrissenheit, Identitätskonflikte oder realitätsferne Ängste der Betroffenen. In manchen Fällen verschwimmen die Grenzen zwischen Traum und Wachen, was das Erleben besonders beunruhigend macht.
Träume werden dann nicht nur zum Symptom, sondern auch zum Ausdruck einer tiefer gestörten seelischen Realität. Möchtest du jetzt noch wissen, mit welchem geheimen Mittel du Sodbrennen loswerden kannst? Dann schau dir unbedingt das Video an, welches wir dir an dieser Stelle verlinken. Klicke direkt drauf.